Ich schlage Ranga nur mit einer Line kaputt Und als Sieger Ehren gönne ich mir seinen Anglerhut Guck mal, ich verbrenn den Shit, den uns dieser Ranga schickt Niemand braucht oder will deine Scheiße Bevor ich deine Sticker aufklebe, esse ich lieber ein paar Steine Oder schreibe zur Greime Und der Oscar kriegt von mir einen Oscar für die schlechteste Hook Hör auf zu singen und geh lieber in Puff Ich bekomme Operation Ice Und sofort denk ich mir, was ein kranker Scheiß Der eine hat drei Löcher und Ranga hat zwei Operation Rot mehr mit einer Submission Ich geh aus die Zug, klatsch die Knockout, als wär es ein Punchkissen Operation Ice Keine Frage, dass ich die Spasten jetzt erreiß Ich schieb Ranga Den Kiff in den Spast, sein Joint in den Arsch Ey, kommt es mir so vor? Oder versteht man wirklich bei Tsunami kein Wort? Ich wünschte, ihr hättet viel Zugriff Eure Scheiße hier nicht abgegeben Denn außer der Hook von dem irrelevanten Spast Kann man sich euch nicht geben Und du kleiner Hund hattest vor dem Videodreh Mit Karas nicht nur ein Schwanz im Mund Gegen euch reicht es schon, um ein Video einzureichen Ich geb den Lisp in den Spast Namens Ranga, mein Schwanz in den Arsch Nach dieser Runde geht Tsunami den Bach runter Als wäre ein kleiner Tsunami Operation Ice ist schließlich gescheitert Doch ab heute gibt es ein Ranga-Sticker-Sortiment Stickers wie ich sie zerreiße Vorhundert mich mit, ich trage ne Maske Doch im Vergleich mit eurer, ist eure nur Kacke Ey, yo, Operation is out Ranga, du Justin Bieber verschnitt und dank dem Pony im Gesicht Sieht man nur ein Auge, du Underground-frei Maurer Ich hau drauf und du klappst zusammen Und ohne Pitchmaske zu tragen, regst du Spast X Augen Ja, Operation wurde von uns operiert Ja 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 Untertitelung des ZDF, 2020